Kopenhagen ist die Hauptstadt Dänemarks und Sitz des Parlaments, der Regierung und Residenz der dänischen Königin Margrethe II. Die wunderschöne Hafenstadt gilt als eine der lebenswertesten Großstädte der Welt. Neben der weltberühmten Kleinen Meerjungfrau bietet Kopenhagen noch viele weitere Sehenswürdigkeiten. Kopenhagens Einwohner lieben das Radfahren und daher kann man die Stadt auch leichter und schneller per Rad erkunden. Der erste Haltepunkt ist die Vor-Frelsers-Kirche, eine Barockkirche mit einem spiralförmigen Turm, der 1752 vollendet wurde. Wunderbar ist die Aussicht über Kopenhagen von der spiralförmigen Außentreppe des Turms. Eines der beliebtesten Vergnügungsviertel und Fotomotive in Kopenhagen ist Nyhavn, was auf Deutsch Neuer Hafen heißt. Der ehemalige Handelshafen ist heute einer der Top-Sehenswürdigkeiten von Kopenhagen und der Startpunkt vieler Ausflugsboote. Eine Rundfahrt mit einem der Ausflugsboote ist auf jeden Fall empfehlenswert. Vom Wasser aus bekommt man einen exzellenten Überblick über die Lage vieler Sehenswürdigkeiten in der Stadt. Hello everybody and welcome on board Copenhagen Cattle Tours. You are now going on a grand tour through the Copenhagen Inner Harbor. And our captain of today, he's here next to me. His name is Kasper and he'll make sure we'll all have a safe and pleasant trip through the canals. My name is Pernille and I will be your guide this morning. Nyhavn here was created 350 years ago to connect the Copenhagen Inner Harbor with the King's New Square, known as Kongens Nytorv today. During this tour we are going to sail under a lot of low bridges. Remain seated and mind your head under every single bridge. In the year 2008 and it opened with a very famous play from William Shakespeare. Das weltberühmte Wahrzeichen von Kopenhagen, die Kleine Meerjungfrau, sitzt auf einem Felsen an der Uferpromenade. Sie wurde 1913 vom Bildhauer Edvard Eriksen erschaffen und ist ein Pilgerort für alle Besucher von Kopenhagen. The Little Mermaid is naked and this famous ballerina didn't really want to pose naked for him. So what do? He asked his wife. And the wife gladly posed naked for him and the Little Mermaid, as you know her today, is the head of the ballerina and the body of the wife. Das Schloss Amalienburg stammt aus dem 17. Jahrhundert und ist die Residenz der Königin. Ist die Flagge am Schloss gehisst, ist die Königin in ihrer Residenz. Because we are sailing into the Christianshavn Canal. After the bridge, please look left. Oh, the sun is teasing us a bit. There you have it. Ta-da! Mind your hips, everybody.
Another bridge, mind your heads. A soldier here in Denmark was allowed to bring back home 10 liters of beer, or 2.4 gallons of beer, every single day. And this was as part of his salary. And the next bridge we will sail under will be the oldest one of the tour. This one is called the Marble Bridge, and it's almost 300 years old. Please mind your heads under the bridge. This is the narrowest one of them all, so please don't stick your arms, heads, or selfie sticks outside the boat. We're going under the Storm Bridge. This is, of course, the ultimate challenge for all of our captains. So, since the weather is so nice today, let's do a small sunny song under this very hickory bridge, shall we? I'm walking on sunshine, whoa! I'm walking on sunshine, whoa! I'm walking on sunshine, whoa! And don't it feel good? Hey! All right now, and don't it feel good? But most of this church burned down, and after that it was never used as a church again. Today, this is an art gallery. Schloss Christiansborg beherbergt die Spitze der 3 Staatsgewalten des Königreichs Dänemark. Dort befinden sich die Räume des Parlaments, das oberste Gericht, ein Dienstsitz des Ministerpräsidenten sowie königliche Empfangsräume. Börsen ist die ehemalige Börse, die heute als Bürogebäude genutzt wird. Please don't bump your heads on the last bridge. Please go all the way down in your seats and be very careful under the last and lowest bridge of the tour. Thank you so much for listening today. Thank you very much. Das Kastell von Kopenhagen ist eine im Jahr 1667 fertiggestellte Festung und noch sehr gut erhalten. Kopenhagen hat mehr als nur eine kleine Meerjungfrau. In einem Hafenbecken hinter dem Kreuzfahrtterminal Langeline Pier gibt es eine moderne Interpretation des Wahrzeichens von Kopenhagen. Die Figurengruppe von Gefionbrunnen zeigt Gefion, die Asenjungfrau aus der germanischen Mythologie und ihre zu Stieren verwandelten Söhne. Der Brunnen wurde 1908 eingeweiht und ist eine Spende der Carlsberg Brauerei. Das Schloss Rosenborg sollte man auf jeden Fall besuchen. Es beherbergt eine wunderschöne Sammlung königlicher Gemächer und die dänischen Kronjuwelen.
Kristiania ist eine selbsternannte und autonom verwaltete Freistadt und besteht seit 1971. In Kristiania herrscht nicht das dänische Recht, sondern es herrschen eigene Regeln. Der dänische Staat toleriert Kristiania und mischt sich möglichst wenig ein. Nach vielen per Rad, zu Fuß und mit dem Boot zurückgelegten Kilometern verbleibt der Eindruck einer wunderschönen Stadt, die man auf jeden Fall nochmal besuchen sollte.